So, weiter geht's. Jetzt spielen mer dann gegen Russland im Viertelfinale. So, die Aufstellung lossen mer eigentlich. So haben mer gegen Dänemark aa gespielt und erfolgreich gespielt. Schauen mer nochmal Trikot. Da spielen mer vielleicht in Schwarz. Die anderen können in Rot spielen. Und Anstoß. So, die Aufstellung der russischen Nationalmannschaft. Vor allem auf Arshavin müssen wir aufpassen. Unsere Aufstellung ist bekannt. Nichts verändert zu dem Spiel gegen Dänemark. So, vielleicht schaffen mer's einmal, dass mer in der ersten Halbzeit einmal ein Tor schießen. Sonst ist immer alles in der zweiten Halbzeit gefallen. Oh, erste Foul gleich und gibt er sofort die gelbe Karte gegen Boateng. Mer müssen schon aufpassen. Oh, die erste Chance für Russland. Und Neuer. So, Russland gibt gleich mal richtig Gas. Und jetzt kommen schon wieder. Oh, jetzt gibt's Freistoß. Und die bereits zweite gelbe Karten. Diesmal für Mertesacker. So, hoffentlich wird's nicht wieder so wie gegen Dänemark, da sind wir auch früh, ja, früh war's nicht, aber 2:0 zurückgelegen und jetzt liegen wir 1:0 zurück. Ismailov. Oh, oh, oh. Jetzt liegen wir schon wieder hinten. Geht schon wieder gut los. Und das ist die Antwort. Toni Kroos. Da waren wir schnell. Nochmal Müller zurück auf Lahm und der flankt. Ja, der flankt perfekt und Toni Kroos macht's per Kopf. So, 1:1. Wir sind schon wieder da. So, alles wieder im Reinen. Und jetzt vielleicht gleich nochlegen. Wieder Müller. Hier haben wir ihn schon wieder. Mertesacker. Oh, was war das jetzt? Ecke, das war jetzt fast ein Eigentor geworden. Müller probiert's, abgeblockt. So, Malafeev hat en. Oh, Gomez drüber. Nächste große Chance für uns. Schick gespielt über Kroos und Reus. Abpassen, da ist Arshavin. Oh, drüber. Gott sei Dank. Ismailov. Das erste Tor hat er schon gemacht. Abstoß Neuer. So, wieder Müller über links. Hat en immer noch. Oh, Gomez. Ecke. Wieder Chance für uns. Ecke. Die dritte bereits. Oh, das war ein weiter Abschlag. Und Lahm kann klären. Zum Glück. So, Missverständnis bei denen. Konter für uns. So, geklärt. Einwurf Russland. Und Boateng muss aufpassen, der hat schon Gelb. So, Neuer vor dem russischen Stürmer. Gibt's Einwurf für uns. Oh, der ist weit. Kroos, aber der war dem abgefälscht. Den hat er nicht vernünftig erwischt. Wen haben wir noch? Müller. Und wieder Kroos. Doppelpack. Und jetzt steht's 2:1 für uns. Kurz vor der Pause. Jawohl, so muss es sei. Das war bereits sei drittes Tor in dem Turnier. So, der Torwart hat en aa nimmer vernünftig erwischt. Die Flanke is wieder von Lahm kemma. So, jetzt heißt's da direkt Halbzeit. So, jetzt schauen wir mal. Jetzt tun wir vielleicht einmal Jetzt tun wir an Mertesacker außer, der hat gelb. Und dann mal an Hummels eine. So. Dann passt es eigentlich. Und weiter geht's mit der zweiten Halbzeit. Wir führen. Aber jetzt müssen wir aufpassen. Nicht, dass die anderen jetzt den Ausgleich machen. Schweinsteiger. Und Gomez kann er nicht machen. Wieder Kroos. Diesmal hat nicht gehaut. Abschlag. Oh, sehr weiter Pass. Den hat der Torwart. So, Reus über rechts wieder. Gomez an die Latten. Müller springt daneben. Und Lahm. So, Russland wechselt. Und zwar kommt jetzt der Pogrebnjak, der Stürmer. Also die setzen jetzt darauf, dass sie einen Ausgleich machen. Das müssen wir unbedingt verhindern. Jetzt war es erstmal ein Foul von Reus. Freistoß Zyryanov. Oh, und da ist der Ausgleich. Andrei Arshavin. So, jetzt nochmal die Wiederholung. Hummels, schlechte Abwehr. Und dann war die Hereingabe ziemlich scharf geschossen. Und Neuer kann dann nicht schnell weghauen und Arshavin braucht grad noch abstauben. So, jetzt sind wir wieder soweit. Wieder 2:2. Und jetzt kommen schon wieder. Ecke. So, aufpassen. Gomez. Au, mach nur endlich. Wieder Chance. Wieder Arshavin. Neuer hat en. Oh. So, die haben immer noch. Weg damit. So, jetzt kemmen schon wieder. Jetzt ein Konter. Foulspiel. So, wen dan mer jetzt aussi? Jetzt wechseln mer vielleicht einmal Müller aus und der Götze kommt. Das ist ein flinker Flügelspieler. So, machen mer mal so. Götze für Müller. Freistoß für uns. So, da ist er schon. Ah, da ist keiner. Oh, es läuft auf eine Verlängerung aus. Bloß nicht Verlängerung. Oh, wieder Abwehr. Ah, Özil, der läuft auch bloß mit. Den hauen mer jetzt einmal aussi. Da bekommt jetzt der Klose. So, Ecken schießt aber nicht der Klose, sondern der Schweinsteiger. Oh, hau en doch rein. Ah, schlechte Flanke. Oh. Jetzt ist vorbei. Jawohl. Haben mer uns nimmer anstrengen brauchen. Die Russen schießen sich selber ab. Tja, das ist Pech, sagt man dazu. Nach dem Schuss von Kroos lässt en abprallen, der Torwart, und der russische Verteidiger schießt den eigenen Mann an. So, nochmal wieder in der Wiederholung. Da sieht man's ganz gut. Ja, den schießt er an und Von da aus plumpst der Ball ins eigene Tor. Tja, das war's damit. Und somit stehen wir im Halbfinale. Torchancen haben wir eh die meisten gehabt. So, mit bissel Glück sind wir ins Halbfinale eingezogen. Und da, glaube ich, treffen wir auf einen harten Gegner. Holland hat gegen Polen gewonnen. Frankreich gegen Titelverteidiger Spanien. Und Italien hat England ausgeschossen. Und ich glaub, ja, es ist ja so, wir treffen wieder auf Holland. Gegen die haben wir ja schon in der Vorrunde gespielt und da war's nur 1:1. Und das nächste Mal gibt's bestimmt kein Unentschieden.